Grüß euch beieinander und einen sakrisch guten. Jetzt Kasperl. So. Das Met von heute ist noch mal ganz so frisch. Ich weiß, es ist gestern gekommen, aber ich sag's euch, es ist. Ich habe gestern einfach keinen Bock gehabt. Deswegen holen wir das jetzt halt noch. Dementsprechend fasse ich es dann auch zusammen. Ich habe die Zusammenfassung der letzten Wochen. Dieses 6,5 Minuten Video. Und habe dann in der Wiedergabeliste hinten dran gleich diesen Reise-Vlog mit dran gehängt. Dann machen wir da ein Video draus. Dann ist das eine runde Sachwert um die 20 Minuten Material. Ihr kennt mich. Je nachdem wie dicht das Met ist, kann das ein bisschen länger dauern. Ich hoffe, wir kriegen es zeitig über die Bühne. Und dann da die Song. Gehen wir lang umeinander. Gehen wir einer in, was auch immer das da ist. Ei, der Keks. Leck mich am... Jetzt mal ganz ehrlich. Sagt es mal unten in die Kommentare. Mit oder ohne Bart? Ich finde, ohne Bart ist noch heftigere Beleidigung fürs Auge, oder? Soll er es doch da wenigstens irgendwie... Er soll sie zuwachsen lassen, dass man bloß nur die Schweinsäuglein sieht. Alter Wald. Naja. Dann, schauen wir mal, die letzten Wochen zusammengefasst aus der Sicht des Rainer W. Metal Leute, servus und ein herzliches Willkommen beim Drachen. Ja, Metal du mich auch. Heute machen wir noch einen kurzen Infovlog auf dem Hauptkanal. Vielleicht Auf dem Hauptkanal, aber Rainer, das fängt schon wieder gut an. Erst einmal Schlickerl. Rainer, du hast dir doch extra diesen Zweitkanal gemacht, um da deine Vlogs hochzuladen. Warum lädst du dann den Vlog wieder auf dem Hauptkanal hoch? Das macht keinen Sinn. Du lädst auch andere Sachen, die normal auf dem Hauptkanal gehören, auf beiden Kanälen hoch. Du hast überhaupt kein Konzept. Wo ist jetzt hier die Medienberatung? Es muss doch, wenn du eine Medienberatung hast, oder da muss doch irgendeiner sagen, hey, Rainer, wenn du einen extrigen Vlog-Kanal hast, dann setzt du auf diesen extrigen Vlog-Kanal deine Vlogs und nichts anderes. Und der ganze andere Rest, den scheißt du auf deinen Hauptkanal raus. Nicht einmal so und halt hüben und morgen drüben. machen wir noch einen Zwischenvlog auf dem Gaming-Kanal, das weiß ich noch nicht. Du hast keinen Gaming-Kanal. Auf jeden Fall wollte ich euch kurz mal erzählen, was mir schon wieder tierisch auf die Nüsse geht. Oh, was ihm tierisch auf die Nüsse geht. Rainer, was geht dir denn tierisch auf die Nüsse? Dein Gewicht vielleicht? Also, zunächst mal, ihr habt seit dem 1. April ja mitbekommen, dass ich eine Verlobte habe. Ja, das war nicht zu übersehen, Rainer, weil du sie vor die Kamera gezogen hast. Zum Thema Unbeteiligte ins Game ziehen, was jetzt gleich wieder kommt. Du hast dich mit ihr vor die Kamera gesetzt und hast dir diesen Schissel hochgeladen am 1. April. Jetzt kommt dazu, dass einige wieder behaupten, die hält die Hand drüber, er darf keine Videos mehr machen. Nein, das sagt keiner. Wir haben bloß festgestellt, dass deine Videos aufwendig nachbearbeitet wurden, seitdem es die gibt. Und mit aufwendig meine ich überhaupt nachbearbeitet worden. What? Also, auch da sind wir wieder, ich weiß, ich unterbreche schon wieder viel zu oft, aber dieses what? Und dann wieder diese Hater-Stimme, die jetzt wieder macht, das ist immer dann, wenn er mad ist, weil die Hater irgendwas rausgefunden haben oder richtig liegen mit irgendeiner Vermutung. Wenn er so mad ist, dann kommen diese what? Keine Ahnung, begreife ich gar nicht. Was meint ihr überhaupt? Und diese Hater-Stimme, das kommt genau dann. Also haben wir wohl voll ins Schwarze getroffen, Rainer. Sie hält davon ab, Videos zu machen. Das hat nie einer behauptet. What?
Sie zwingt ihn dazu, keine Videos mehr zu machen. Warum? Jeder Frame hat mich. Ja, warum sollte sie dich zwingen, keine Videos mehr zu machen? Sie profitiert ja auch davon. Die Kohlen, die du verdienst, von denen hat sie ja auch was. Warum sollte sie dann sagen, nee, mach keine Videos mehr? Damit verdienst du ja dein Geld. Aber dass ein Vlog, bei dem du normalerweise ungefähr eine halbe Stunde lang über die Hater gerantet hättest, 3 Minuten gedauert hat, mit 1 Million Schnitten drin, das kannst du mir nicht verzählen. Das kannst du mir nicht verzählen, dass das auf deinem Mist gewachsen ist. What the hell? Also ganz ehrlich, Leute, denkt doch mal Auch diese Überblendungen. danach, wer ich bin und von wem ihr da redet. Das wissen wir sehr gut. Die Fresse. Alter. Seit wann lasse ich mir von irgendjemandem was sagen? Ich lasse es mir auch von einer Frau nicht verbieten, geschweige denn von einem Mann, noch von jemand sonst. Ich mache mir... Geschweige denn von einem Mann. Gibt's da noch was wir nicht wissen über deine Verlobte? Videos und meine Streams, weil ich Bock drauf habe. Ich mache meine Videos und meine Streams, weil ich damit Geld verdiene. Ich mache meine Videos und Streams deswegen, weil du damit Geld verdienst, Punkt. Nicht, weil du Bock hast oder sonst irgendwas, weil du damit Geld verdienst. Weil ich euch mitteilen möchte, zeigen möchte, sehen lassen möchte, was in meinem Leben vorgeht. Es ist richtig, dass in der letzten Zeit kaum was gekommen ist. Das liegt aber nicht daran, dass ich irgendwie keinen Bock hatte oder zu faul war oder sonst was. Doch, Rainer, daran liegt es. Sondern es liegt einfach daran, dass ich momentan einfach so richtig viel zu tun habe. Ist schwierig, Rainer, oder? tierisch im Stress bin. Ja. Mein arme, gestresste Ich Mann. renne von A nach B. Ich bin die ganze Zeit, ihr würdet jetzt sagen, auf der Flucht. Tatsächlich arbeite ich an etwas größeren Projekten aktuell, was unter anderem in NRW demnächst auch veröffentlicht wird. Nur in NRW. Das kannst stell da bei YouTube ein und wenn du eine IP-Adresse hast, die nicht aus NRW kommt, kannst du es dann nicht anschauen. Und auch noch ja, in anderen Regionen, die ich jetzt aktuell noch nicht erzählen möchte. Wo ich aktuell bin, spielt auch keine Rolle, weil viele wieder meinen, der ist da, viele meinen, er ist da, dann meinen andere wieder, oh, ich habe ihn da gesehen. Ja, Rainer, man sieht dich und findet dich super schnell. Super schnell. Ich erinnere daran, wo du das letzte Mal gemeint hast, ja, na, du bist hier an der Grenze von Thüringen und Wasser in Fürth. Also ganz ehrlich, Leute, ganz ernst, das ist doch total lächerlich. Letzten Endes ist es so. Letzten Endes. Ich versuche in letzter Zeit öfter Videos zu machen, also das Problem ist, ich brauche einen neutralen Hintergrund, weil ich nicht möchte, dass man sieht, wo ich bin. Rainer, schaff doch mal einen neutralen Vordergrund an. Das wäre doch eine Sache. Der Hintergrund ist vollkommen wurscht. Der kreislige Kürbis ist das, was die Leute so nett macht. Dann möchte ich nicht, dass man irgendwie rausfindet, wo ich mich irgendwie aufhalte, weil ich weder für mich, noch für meine Frau, noch für meine, also hätte ich was gesagt, Kinder, nö, so weit sind wir noch nicht, weder für meine Ich hoffe, soweit kommt es auch nimmer. Frau, noch für mich, noch für die Hotels, in denen wir uns absetzen. Absetzen. Irgendwelche Gefahren will. Ich möchte nicht, dass es irgendwas passiert. Ich möchte nicht, dass irgendwie was ist. Ja, Rainer, jedes Hotelzimmer hat eine weiße Wand, vor die du dich hinsetzen kannst. Diese Ausrede mit, ja, ich kann nicht machen, weil ich brauche da einen neutralen Hintergrund, das ist Bullshit. Jedes Hotelzimmer hat irgendwo eine weiße Wand, vor die du dich hinhocken kannst. Überhaupt kein Problem. Was rum erzählt wird. Und ich möchte vor allem, dass einfach nur ganz normal ich mein Leben führen kann. Ich möchte jetzt auch gar nicht auf die Hater als solches eingehen. Nein. Wollen wir mal raten, was die nächsten 4 Minuten kommt? Die Hater, die Hater, die Hater, die Hater, die Hater. Ich weiß, dass es jetzt wieder von vielen missverstanden wird. Es ist einfach nur so, man hat einfach keine Gelegenheit, ein normales Leben zu führen. Rainer, du kannst ein ganz normales Leben führen. Internetpräsenz löschen, hier deine Lady heiraten und arbeiten nur gehen. Dann führst du ein ganz normales Leben, so wie jeder andere Mensch auch. Wenn das dein großer Traum ist, dann mach das doch. Da hält dich keiner davon ab, außer du. Ich bin in den Augen von vielen einfach, du bist voll der Mensch, so, der, wie sagt... Finde ich jetzt schon wieder sehr weit gegriffen. Ja. Ich bin voll der Mensch, der irgendwie in der Öffentlichkeit steht, Person des öffentlichen Lebens. Und ja, du drängst dich in die Öffentlichkeit, Rainer. Du drängst dich in die Öffentlichkeit. In dem Sinne bist du eine Person des öffentlichen Lebens. Und wenn du
die sein willst, was du ja willst, weil ansonsten würdest du dich nicht mit Händen und Füßen dagegen wehren, dass du deinen scheiß Kanal löscht. Ja, du willst der große YouTube-Star sein, dann bist du eine Person des öffentlichen Lebens und dann hast du halt natürlich dementsprechend mit den Konsequenzen zu rechnen, dass man dich erkennt. Wenn du natürlich eine Person des öffentlichen Lebens bist, die alle hassen und man dich dann erkennt, ist natürlich nicht so schön für dich. Aber auch damit musst du leben. So wird es, glaube ich, genannt. Nee, ich möchte auch nicht mehr provozieren, ich möchte auch keine Videos mehr machen. Dann lass es, Rainer. Hör auf zu provozieren, mach keine Videos mehr, lass es einfach bleiben. Ich möchte keine Streams mehr machen. Und das ist, also, doch, möchte ich schon. Ich möchte aber nicht mal provozieren in meinen Videos und Streams. So rum ist der Schuh daraus. Ja, was machst du denn gerade schon wieder? Was machst du denn gerade schon wieder? Und deswegen versuche ich mich momentan umzuorientieren. Livestreams sind momentan das Gefährlichste, weil du die nicht unter Kontrolle hast, weil du wieder Brüll heulen musst. Wenn ich zum Beispiel heute in Köln bin und ein Video aufnehme, ja, bin ich morgen in Hamburg und nehme da ein Video auf und das aus Köln ist aber, während ich in Hamburg bin, veröffentlicht. Es geht wirklich darum, dass niemand mitbekommt, wo ich rumgurke. Ja, Rainer, aber du kannst jetzt aus dem Hotelzimmer streamen, auch mit einem weißen Hintergrund. Das Einzige, wo du dann praktisch wieder Angst haben musst, ist, dass du so hageldumm bist, dass du wieder selber irgendwie verplapperst. Das ist der Punkt. Weil du dir deine Lügengebilde selber nicht mehr irgendwie, da hast du selber die Übersicht verloren. Und dann fangst du wieder zum Lügen an, hier und dort und bla, und dann heißt es, ja, ich bin jetzt da und dann später bist du wieder woanders und dann wissen die Leute, das ist alles Lülülü. Und wissen, dass sie dich an beiden Orten nicht suchen brauchen. Und deswegen auch neutraler Hintergrund. Ja, ich versuche auch hier und da mal zu streamen, auch mit einem neutralen Hintergrund, aber aktuell ist es ja so, dass die Hater ja sogar versuchen, anhand von Wetterdaten, Lichtdaten, Lichteinfall und so weiter rauszufinden, wo ich bin. Ich hab na, Rainer, na. Also, da kickt die Paranoia wieder anders krass. Die Hater versuchen anhand des Lichteinfalls rauszufinden, wo es, ganz ehrlich, er setzt es da vor einer weißen Wand, wie soll man denn wissen, anhand des Lichteinfalls, wo ist? Und wenn du davor Angst hast, dann schmeiß eine von deinen Softboxen hinten in den Ranger rein, stell die da auf, dann hat sie ja Kasse abbissen. Das sind alles billigste Ausreden. Allerbilligste Ausreden. So, hier ist das Licht an, hier ist es hell draußen, aber man weiß es halt letzten Endes nicht, weil man eben nur den neutralen Hintergrund sieht. Und so soll es auch sein. So, für alle, die es noch nicht mitbekommen haben, ich bin übrigens jetzt regelmäßig auf TikTok. Ja. Haben wir mitgekriegt. Versuche jetzt auch mehr Videos zu machen und hochzuladen. Abgesehen davon kommen wieder mehr Videos, oder ich versuche es zumindest. Wie gesagt, das ist momentan alles ein bisschen schwierig, weil ich halt sehr viel am Rumeiern Ja, ist schwierig. Alles immer sehr schwierig. bin. Momentan auch privat und durch die gerichtlichen Anordnungen und so weiter auch ein paar Probleme habe. Gerichtlich wurde es ja nicht angeordnet, dass ich nicht mehr Videos machen darf, keine Streams mehr machen darf. Mein Anwalt hat mir nichts davon gesagt, der Richter hat nichts davon gesagt und mein Freund hat mir auch Befehle, oder meine Frau hat mir auch Befehle davon gegeben. Also letzten Endes ist es einfach mal wieder Schwachsinn, der einfach nur verbreitet wird, obwohl es vollkommener Schwachsinn ist. Ich bin da ganz beim Heiligen Ofenkäse. Ich glaube, dass er diese Medienberatung schon hat. Also, dass er da jetzt schon damit angefangen hat. Weil ihm wahrscheinlich dann auch seine Freundin und sein Anwalt das ans Herz gelegt haben, dass sie gesagt haben, ja, hier ist zwar jetzt noch das Revisionsding in der Schwebe, aber fang trotzdem damit schon mal an, diese ganzen Bewährungsauflagen zu erfüllen, weil zum einen, dass so eine Revision durchgeht, ist sehr, sehr selten und dann wird das rechtskräftig, das Urteil, und dann musst du es sowieso machen. Also besser früher als später. Und für den geringen Fall, dass die tatsächlich die Revision zu dem Schluss kommt, nee, das muss nochmal neu verhandelt werden, stehst du dann natürlich bei der neuen Verhandlung besser da, wenn du dann sagen kannst, ja, ich habe ja, obwohl ich es rechtlich noch gar nicht gemusst hätte, mit der ganzen Geschichte schon angefangen. Deswegen glaube ich auch, hier die Medienberatung, die hat er schon.
Also, und deswegen ist das für ihn auch so stressig, weil die fahren ihm natürlich nicht hinten nach durch die ganze Walachei, weil die ja sicher auch was anderes zum Tun haben. Deswegen muss er dann immer wieder, ich nehme mal an, nach Fürth. Ich möchte schlicht und ergreifend momentan nicht so viel machen, oder ich komme auch momentan nicht dazu, so viel zu machen, weil ich eben ständig irgendwas am Machen bin. Rainer, du bist arbeitslos. Du könntest easy eine halbe bis eine Stunde streamen am Tag. Ganz leicht. Ja, war auch dieser Mund wieder. Da lügt er. Das ist so eins dieser eindeutigsten Anzeichen, dass jemand lügt, so dieses sich die Lippen anfeuchten. Da lügt er. Ja, ich habe so viel zu tun. Ich habe jetzt ein paar Interviews gegeben und ich habe jetzt auch noch andere Planungen in die Richtung und deswegen ist es im Moment einfach nicht möglich, dass Rainer auf dem Scheißhaus sitzen und deiner Eulen rauszurufen, dass du dir eine Rolle Klopapier reinwerfen soll, zählt nicht als Interview. ich da irgendwas mache, veröffentliche, plane oder sonst was. Deswegen danke ich euch jetzt fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Video wieder mit dabei. Wie gesagt, vielleicht kommt auf dem Gaming-Kanal, auf dem Vlog-Kanal heute noch ein Er bedankt sich schon wieder fürs Zuschauen, aber die Scheiße geht hier noch eine ganze Minute. Video. Ansonsten seht ihr auf jeden Fall noch ein Video im... Ja, so wie das letzte Mal, wo du im Stream gesagt hast, dass auf jeden Fall an dem Tag noch ein Video kommt. Ach ja, ganz so, vielleicht kommt es dann auch morgen. Kommen ist natürlich nichts. Oh, lass mich überlegen. Auf jeden Fall seht ihr heute noch ein Video auf dem Jetzt hat er wieder einen Schlaganfall gehabt. Kanal. Da habe ich heute 4 Videos hochgeladen, glaube ich sogar. By the way, die schenke ich mir, das war das letzte Mal nicht wirklich ergiebig. Eins mit einem Filter und 2 Fragen oder 3 Fragen und dann noch ein kurzes Labervideo. Schaut einfach. Ich schlag da mal einen geilen Filter vor, Rainer. Einen richtig geilen Filter. Dich raus und irgendeine andere Person rein in das Video. Um 100% verbessert. Mal rein. Was meine Frau angeht mit YouTube, Videos, Streams und so weiter, da kümmern wir uns drum, da schauen wir mal, wie es weitergeht, was wir machen und so weiter. Da ist auch einiges in Planung. Wie gesagt, momentan ist sehr viel im realen Leben passiert. Ja, was seine Frau angeht, mit Videostreams und Videos und so, da ist einiges in Planung. Pass aber auf, dass sie währenddessen nicht versehentlich doch mit ins Game gezogen wird. Du hageldummer Knallkorb. Bei mir, wie ihr mitbekommen haben dürftet oder auch nicht mitbekommen haben dürftet, weil vieles habt ihr nicht mitbekommen. Und ich versuche momentan einfach nur nicht zu provozieren und möchte einfach versuchen, mein Leben auf eine andere Art und Weise zu gestalten und auch meine Videos und Streams auf eine andere Art und Weise zu gestalten. Denn ich möchte jetzt versuchen, wo ich doch dann viel unterwegs bin, auch mal von verschiedenen und schönen Orten zu streamen und Videos zu machen, auch wenn das vorher eigentlich nicht möglich war. Rainer, doch, das war möglich. Du hast es halt einfach nicht gemacht. Und du hättest dann du hättest ein Video machen können bei dieser komischen Höhle da. Ja, wenn es nicht fett gewesen wärst zum Neiwongeln. Und bei den Drache läuft Geschichten, wo du nach 100 Meter einen halberten Herzkasperl gekriegt hast. Das wäre alles möglich gewesen. Ja. Aber klar, wenn man nach 100 Meter zu Fuß geht, schon komplett auf dem Zahnfleisch daherkrochen kommt, ist natürlich schwierig, Rainer. Alles sehr schwierig. Gut, dann danke ich euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal, beim nächsten Video, beim nächsten Stream, beim nächsten Gedöns, beim nächsten Gemache und Getue und alles wieder mit dabei. Danke. Luft holen, Rainer. Luft holen. Fürs Zuschauen, haut rein. Und bis zum nächsten Mal. Euer Drache. Tschö, tschö. Tschö, tschö, du mich auch. So. Ich mache jetzt hier mal ganz kurz den. So, da sind wir mit dem nächsten Video. Drache auf Reisen 2. Ach ja, ich habe vergessen, wir schauen beim Spiegelort. Wir schauen meistens beim Spiegelort. Und ich verlinke es auch immer fleißig unten in der Videobeschreibung, deswegen. Vergesse ich das manchmal zu erwähnen. Wir sind jetzt hier, Drache auf Reisen Nummer 2. Dauert jetzt 15 Minuten, sind wir gespannt. Und einer. Metal Leute, servus und ein herzliches Willkommen zurück beim Ja, Metal, du mich auch. Und es ist geil, wie auch hier wieder 3000 Mal lauter ist als in dem Video davor. Drachen. Heute mit Partnerin und Lichtseed. Ja, heute geht es los. Wir fahren zurück nach Bayern.
Und ja, meine Kamerafrau wird euch auch ein bisschen was zeigen. So. Und jetzt kannst du mit Plüschi-Plüsch machen. Unser neuen Begleiter. Plüschi-Plüsch und Achtsam. Alter, ja, man hat sich wieder ein bisschen unnützes Spielzeug gekauft. Das ist nicht schön. Das da ist Achtsam. Der ist ein bisschen schüchtern. Ja. So. Wie er sich fühlt. So, ein bisschen Gummi. Gibt keinen Aller. So, hast du auch irgendwas zu sagen? Nee, Nee. nee, Wieso nicht? nee, nee, das nicht. Die Leute fragen sich bestimmt auch. Beziehungsweise wir wissen ja, was die Leute sich fragen zum Teil. Jo. Wenn das eine halbe Stunde auf mich hältst, müssen wir Musik und dann spielen sie es für langweilig, die Leute. Ach so. Ja, das ist richtig. Ich hab's mir auch gerade gedacht. So, was passiert jetzt hier noch? Der Plüschi-Plüsch hat leider auch keine Zeit, der ist nämlich auch mit Film beschäftigt. Kannst ja auch zwischendurch ausmachen. Wissen wir, was Interessantes haben wir Man muss das so reinnehmen, man muss sich einfach heimlich die ganze Zeit befilmen, dann geht das. Also ich glaube, das gibt nicht mal viel her heute hier, diese Geschichte. Er sitzt da drin, er fühlt sich, sie hält die wackelige Kamera, irgendeinen schmalzigen, lizenzfreien Akustikgitarren-Schmutz drunter gelegt. Ach ja. Ich habe gerade gesagt, ich wünschte, ich könnte noch einmal diesen geilen Kaffee trinken von dieser einen Raststätte, als ich von als ich von Frankfurt zurückgefahren bin. Ach, ja, dieser unglaublich geile Raststätten-Kaffee. Alter Keks. Im Übrigen, hier hat er den Pornobalken noch gehabt. Also aufgenommen haben sie das wahrscheinlich so vor einer Woche. Wahrscheinlich auch so um den 1. April rum. Weil den hat er inzwischen auch weggesäbelt. Aber ich, jetzt mal ganz ehrlich. Hier sind sie nur raus aus dem Auto. Ich überspringe jetzt einfach. Wenn das einer von euch gesehen hat, alles, und da ist irgendwas super Geiles dabei, dann, Scusi. Aber mir bockt's gerade überhaupt nicht. Vor allem die Musik ist viel zu laut im Hintergrund eingespielt. Man hört ihn so gut wie gar nicht. Alles, was man sieht, ist, wie er in sich hineingrinst. Und ganz ehrlich, durch eine verregnete Landschaft über die Autobahn fahren, das kann ich selber auch, dazu brauche ich mir den Krampf nicht. Okay, Hater überfahren. Gut. Für rechts das Gefängnis ist zu schade. Hier? Ja. Das Gefängnis. Das ist keine Kaserne oder so. Weiß ich nicht. Das ist kein Gefängnis. Weiß ich nicht. Vielleicht ist das kein. Alter, das ist... Okay, wir gehen jetzt mal zu diesem Part, wo es hier heißt Hater überfahren, weil das kann vielleicht noch was Interessantes sein, ansonsten machen wir da einen Deckel drauf. Einfach schwimmen. Einfach schwimmen. Einfach schwimmen. Weil er irgendwo über Bodenwelle gefahren ist. Aber beim Thema, wo wir jetzt gerade mit der sind, in dem vorherigen Video hat er gesagt, er will nicht mehr provozieren. Da steht's rot drin, wie er nicht mehr provoziert. Sogar in dieser langweiligen Scheiße, die er jetzt da gerade veranstaltet, wo er in der Gegend rumfährt und seine Mulle ihm in seine hässliche Fettfresse filmt, schafft er es noch zu provozieren. Eine Verabschiedung haben sie auch nicht gemacht, wenn man das hier hinten sieht. Genau, das ist der Knopf. Und auch hier, das merkt man halt wieder, das ist halt,
original das, was die Staatsanwältin gesagt hat. Er wird wieder provozieren. Sogar in diesem langweiligen Scheiß kriegt das damit hin zu provozieren. Und er wird wieder die Kamera irgendwo hinhalten. Hier sind die Ortsschilder. Dann könnt ihr wieder sehen, da bin ich. Findet mich. Beziehungsweise, klar, wir haben jetzt schon festgestellt, die Scheiße ist mindestens eine Woche alt. Aber es ist derselbe Käse wie davor. Dann fahren sie hier ein bisschen durch die Gegend. Ja. Hier ist die berühmte Umweltplakette. Nee. Also das gibt nichts her. Wie gesagt, ich schaue mir jetzt nicht eine Viertelstunde lang irgendwie sein greisliges Fettgefräß mit dieser Schmalzmucke im Hintergrund. Bloß für den Fall, dass er einmal irgendeinen blöden Kommentar sagt. Da müsst ihr mich entschuldigen. Ich glaube, das vorherige Video hat schon nur hergegeben. Wir sind jetzt auch schon 26 Minuten wieder drin und die reden einen Mund fusselig. Ich wünsche euch eine schöne Woche. Und ich melde mich wieder, wenn es was Interessanteres zu berichten gibt. In diesem Sinne, Medlov.